So. Und wir machen jetzt erstmal Mittag, Leute. Ich probiere das nachher mal ein Fass. Und danach mache ich dann den Stream wieder an. Ne? Nur, dass ihr Bescheid wisst. Aber wir machen jetzt erstmal Mittag. Hallo Danny. Hallo, Babi, ich möchte mitfahren. Jetzt gibt es erstmal Essen. Ja, warum hast du die Salzsätze an? Weil es ein kleines Experiment gibt. Warum? Ja, warum rennt der Max ohne Hose rum? Weiß nicht. Bring den wieder hoch. Ohne Hose, ohne Schuh, der muss nuff. Nimm den mit. Ist der verrückt? Alter, Kinder, ey. Gottes Wille her. So. Also ich schicke euch zu Jan rüber. Ich mache Mittagspause. Wir sehen uns dann. Ach Gott, jetzt schiebt er den so hoch. Ist das euer Ernst? Gottes Wille. Kinder, hey, ohne Spaß. Dafta, danke noch für dein Resub. Und also, wir gehen jetzt mal zum Jan rüber. Und wir sehen uns dann nachher wieder. Irgendwann. Ja? In diesem Sinne, haut rein, guten Hunger und bis später.